Okay, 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 okay. Was für ein Erfolg und hat das? Es ist vier Jahre gegangen, bis die Tracks in die Fortsetzung bekommen. Und ich glaube, es hatte auch einen Grund, wieso. Weil an so etwas anknüpfen... Bruder, ich sage nicht zu viel. Ich werde nicht mit zu viel Erwartungen hinzugehen. Aber die Erwartungen sind hoch, ich sage es dir ehrlich, Mann. Stich zwei Zivis. Ich glaube, mehr Intra müssen wir nicht machen. Stich ein Zivis. Stich zwei Zivis. Jordan, parat. Let's go. Stich zwei Zivis. Ja. Let's go. Bro, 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 Bro. Es sieht aus, als hätte er geschafft. Oh mein Gott, auch mit dem Clip, mit der Story... Ich fühl die Musik mit jeder Fase in meinem Körper. Den gleichen Miesen gehörten und meine Gagen ist ein bisschen höher. Wie der Solo wird zum Mörder, wenn der Beep drop. Auch dich aus deinem Polo, bevor die Police dich auf Eis packt. Ich schick dich dir in den Wald, Ice-Cold, geh auf Bunny-Jagd. Ich bin aus der Stadt, wo du White holst und Money machst. Gleich aus dem Quartier zwischen Cups, Drugs und Nightclubs. Jetzt bin ich fucked up, fang'n fight'n an, aber ich weiss was. Ladies, wenn mich retten, mein Nigger weiss, ich kenn' kein Love. Bleibe hyped up, weiss'n, wenn ich mal heim' geh. Ich höre die Sirenen, wirf'n Stein auf die Scheiss-Cups. Kille noch die Flasche, bevor ich sie wie das Mic drop. Weiss, ich seht mich endet, doch irgendwie läuft der Scheiss glatt. Klar wird durch Glas, zehn in Angst, bist du im Feind nah. Hart auf die Stand, doch verschweicht, wenn der Scheiss knallt. Ich glaub' deine Frau, den Dildo und mir die Beine schnallt. Verloren auf der Strasse, noch nicht. Bro, man. Wirklich, man. Ich find' er lang immer nach. Nein, das ist keine Phase, bleib' für immer so, immer nach. Steh' zu deinen Taten, wie zu Kinder, Bro. Jetzt bin ich gespannt auf die Fulkaden. Das ist Vollmond Tonight, fühlen agressiven Vibe. Er schlittet durch die Luft, wieder blühtet auf die Hive. Stechen Zivistich 2, Stechen Zivistich 2. Stechen Zivistich 2, Stechen Zivistich 2. Stechen Zivistich 2, Stechen Zivistich 2, Stechen Zivistich 2, Stechen Zivistich 2, Stechen Zivistich 2. Vor allem, wenn's so erfolgreich gewesen ist der Erste, Alter. Das ist so gefährlich. Ich hab' vorhin gesagt, so grosse Erwartungen. Und Alter, er hat's nicht nur geschafft. Er hat übertroffen. Er hat etwas Eigenes trotzdem angelernt aufs Alte, Alter. Bro. Das ist sehr stark gerade gemacht, Mann. Bro. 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 Ich frage mich gerade, okay, bei der Gigi, einfach wegen zu grosser Kloppen mässig. Giu-Lix, eh? Alter, Jungs und Mädels, er hat einfach übertroffen, was für Erwartungen kann er Erwartungen erfüllen? Was für Erwartungen erfüllen, Alter? Er schlägt sich durch die Luft, wie der Blüte durch die Haie. Stich ein Zivistich zwei, Stich ein Zivistich zwei. Kann auf Zeiten gib mir das Mein. Stich ein Zivistich zwei, bin ich voll raus und weiss, gonna stone cold, back white. Wie die Koptoys go night, verschrei, jeder stirbt allein. Stich ein Zivistich zwei, Stich ein Zivistich zwei. Stich ein Zivistich zwei, Stich ein Zivistich zwei. Deine Frau ist wie der Beck, für dich lauf nicht gut, sie will in aggressiv... Niemals, dritten Part, was? Ich will nigger dich verlassen Mut, ich hasst... Ah, wie, Alter, bitte, das ist jetzt noch die Kirsche auf der Sahnetorte? Stich ein Zivistich zwei, Stich ein Zivistich zwei, Stich ein Zivistich zwei, Stich ein Zivistich zwei. Deine Frau ist wie der Beck, für dich lauf nicht gut, sie will in aggressiv... Niemals, ich verlau den Mut, ich hasst stress mit paar Hosen, auch kein Dobe, nur mehr Ziges. Brüder, was bleib mir übrig, Stich, Stich ein Zivistich zwei. Legendäre Hook halt, aber wie gut er so eine Pracht hat, Tata. Wirklich, wirklich, Mann. Ja, tatsächlich. Warte, hat er einen Aussatz geschrieben da, Mann? Nach ganzen vier Jahren... Bro, der grösste Respekt, den ich kann geben, wirklich, ähm... Wenn du es schaffst, einen legendären Track zu übertrumpfen und zu übertreffen und über was auch immer es gibt... Biggest Respekt, Alta. Jordan... Es wird Zeit, glaube, Mann, weil ich glaube... Was Handwerk angeht... Was Style angeht... Und was Realness, was, was, was... Die Roughness, die Rohheit, Alta. Das ist ungematcht für mich. Das ist ungematcht für mich. Das ist einiges, aber es weiterde Bücher... Warum? Ja, oder? Du, als würde das, Bis zum nächsten Mal.